Junge, Alter, Boah, was ist los mit es tut mir voll leid, Junge. Ey, sorry. Ich habe eine Pollenallergie, ja? Junge, Alter. Was ist los, Alter? Oh, Bruder, diese Pollenallergie, ne, die bringt mich um. Boah, wie heftig. Ich weiß, man, richtig. Boah, sorry. Oh, tut mir leid, Alter. Ich hab diese Pollen, ja. Ich schwöre, diese Pollen, ne? Tut mir leid, ja. Das war nur Wasser. Sorry. Tut mir leid. Boah, sorry. Sorry, tut mir leid. Boah, sorry. Das war aus Versehen. Das war aus Versehen, Bruder. Ich habe eine Allergie. Es tut mir leid. Das war nur Wasser. Das war nur Wasser. Das war nur Wasser. Die Kamera da oben. Es ist so, oder? Hä? Ich dachte, du hast gekichert, du hast irgendwie nie. Sorry. Tut mir leid. Habe ich sie getroffen? Hab ich sie... Tut mir leid. Oh. 10 Minuten kommt der Zug, ne? Alles klar. Junge, ist das dein Ernst? Sorry, ich habe eine Pollenallergie, ja? Junge, Alter, Boah, was ist los mit es tut mir voll leid, Junge. Ey, sorry, ich habe eine Pollenallergie, ja? Junge, Alter, ist das dein Ernst? Boah, sorry, Alter. Hab ich gesehen, das Gespräch. Scheiße. Alter. So, liebe Freunde, wir hoffen, euch hat unser Prank gefallen. Wir waren diesmal ein bisschen in Gelsenkirchen unterwegs und in Essen. In Essen ist der Prank leider fast schief gegangen, aber haben wir noch Glück gehabt. Ja, das kann natürlich immer wieder vorkommen und wir wollten noch mal fragen, wo wir unseren nächsten Prank drehen sollen und was wir in der nächsten Woche machen sollen. Ich bin Gillette, drückt einmal nachkommen, abonniert diesen Kanal, favorisiert die Videos, liked die Videos und teilt die. Wenn nicht, komme ich mit meinem Cousin Patrick und wir rasieren euch gegen Strich, ihr miesen 31er. Dirk for life.